Lesson 127 Oft, selten Exercises 1. Du gehst oft mit deinem Hund in den Park, aber du gehst selten mit mir in den Park. 2. Du gehst nicht oft in den Supermarkt, aber ich gehe jeden Tag in den Supermarkt. 3. Ich gehe selten ins Einkaufszentrum, aber ich gehe jede Woche in die Bibliothek. 4. Geht ihr jetzt mit euren Freunden ins Kino? 5. Gehen deine Schwestern oft mit dir ins Einkaufszentrum? 6. Nein, meine Schwestern gehen nie mit mir ins Einkaufszentrum, aber sie gehen jeden Tag mit ihren Freundinnen. 7. Meine Eltern kaufen dir ein Geschenk, aber sie kaufen kein Geschenk für mich. 8. Wir haben deine Bücher und wir gehen jetzt in die Bibliothek. 9. Ihr Sohn geht heute in die Schule, aber mein Sohn geht heute nicht in die Schule. 10. Unsere Freunde gehen heute mit ihren Kindern und Hunden in den Park, aber sie mögen den Park nicht. 10. Grab und dizzy die Schule, aber sie hat die Schule. 10. Ich gehe jetzt mit den Kopf. 11. Fangen die Schule an!